Hallo, ich bin der Roger vom Kanal Alexander Rotstein und das ist meine Geschichte. Vor 8 Jahren habe ich aus Neugierde eine Aktion gewagt, wo ich in einer Altstadtgasse die Augen verbunden habe und Leute zu Umarmungen eingeladen habe. Ein Kollege hat das gefilmt und ich habe gedacht, mit Videos Botschaften zu transportieren, das ist genau mein Ding. Nach meinem Elektrotechnikstudium habe ich mich umorientiert und auf selbstständiger Basis unter dem Pseudonym Alexander Rotstein angefangen, Events festzuhalten, Promotion-Videos zu machen und allerhand künstlerische Projekte. Zum Beispiel ein Aarauer Kurzfilm in der Altstadt oder ein Porträt über eine Tänzerin, ebenfalls von Aarau, wo wir in Paris gefilmt haben. Vor 4 Jahren habe ich zusätzlich angefangen, Leute zu fotografieren und Geschichten über ihre bewegendsten Lebensmomente zu schreiben. Das war die Geburtsstunde von den Seven Memories. Letztes Jahr habe ich daraus ein Buch gemacht, das ich in eigener Regie vertreibe und vermarkte. Es ist vieles möglich, sage ich mir stets. Das heißt aber nicht, dass immer alles rosarot ist. Weil es als Einzelunternehmer manchmal einsam kann sein, bin ich auch Teil von Team Storyflow, wo ich Videos produziere, Aufträge koordiniere und das Produktionsteam leite. Wir sind gespannt, wo die Reise noch wird hergehen. Suchst du noch mehr Tipps und Inspiration zum Thema Content Creation? Dann folge jetzt Storyflow und schreib deine eigene Geschichte.